Kürze, damit ihr wisst, was das uns belehrt. Donc, que Dieu soit loué. Gott sei gelobt. Donc, nous allons continuer l'étude biblique la Bible sur Mukanda, Actes des Apôtres, chapitre 9. Wir machen weiter in Apostelgeschichte 9. Donc, lelo, to kotanga, verset 19 à 21. Wir lesen Apostelgeschichte 9, Vers 19 bis 21. Donc, Actes, chapitre 9. Apostelgeschichte 9. 19, 21. Après, tu vas sauter, tu tangi 26, 29. Wir lesen von 19 bis 21, danach lesen wir von 26 bis 29. Bon, yo, komangala otanga. Ihr könnt das notieren, dann kann ich das vorlesen. Actes chapitre 9, 19 tina 21. Après, Apostelgeschichte 9, otangi 26 à 29. 19 bis 21, danach 26 bis 29. Natangi. Verset 21. Tous ceux qui l'entendaient étaient dans l'étonnement et disaient, n'est-ce pas, c'est lui qui persécutait à Jérusalem ceux qui invoquaient ces noms, et n'est-il pas venu ici pour les amener liés devant les principaux sacrificateurs? C'est, voilà, sacrificateur, na sukiona. Na sauté, na tangi 26, 29. 26 bis 29. Lorsqu'il s'est rendu à Jérusalem, Saul tâcha de se joindre à eux, mais tous les craignaient, ne croyant pas qu'il fît un disciple. Alors, Barnabas, l'ayant pris avec lui, les conduisit vers les apôtres et leur raconta comment, sur le chemin, Saul avait vu le Seigneur qui lui avait parlé et comment à Damas il avait prêché franchement au nom de Jésus. Il alla et venait avec eux dans Jérusalem et s'exprimait en toute assurance au nom du Seigneur. Il parlait aussi et disputait avec les hellénistes, mais ceux-ci cherchaient à lui ôter la vie. Amen. Donc voilà, les frères dans le Seigneur. Awa tozomona tangu Paul akute na Ananias, boyebi histoire, hein? Paul Yesu akute na ye atindi ye na Damas, akoti kuna Ananias aye a prié pour na miso fungwami. Also der Apostel Paulus hat Jesus begegnet auf dem Weg nach Damaskus, dann schickte ihn Gott in die Stadt und Ananias hat für ihn gebetet, seine Augen wurden wieder geöffnet. Et likamaro mozanin. Das Erstaunliche daran, aussitôt Paul andimi Yesu. als Paulus an Jesus geglaubt hat, aussitôt Paul miso fungwami. On a prié pour lui, les yeux s'est ouvert. Sobald ihm die Augen geöffnet wurden, donc il a été encadré. Voilà, miso fungwami mutu. Donc par rapport il y a fermissement. Und mit Augen geöffnet ist das, meint die Bibel, dass er gestärkt wurde, auch im Glauben. Et il a été affermi. Er wurde im Glauben gestärkt. Et la Bible nous dit, und die Bibel sagt uns, aussitôt sauvé, sobald er gerettet wurde, affermi, und gestärkt, bien mais quelques jours seulement. Nur ein paar Tage. Bakuti Paul wap. Wo hat man Paulus gesehen? Nakata synagogue. In der Synagoge. Azako te ya Yesu na nenge ya kusakanate. Ein paar Tage später sah man ihn in der Synagoge, er hat Jesus gepredigt. Baniko bangi sana batu. Und manche Leute hatten dann sogar Angst. Und die Leute sagten, der ist doch derjenige, der die Christen verfolgt hat, die den Namen Jesus angerufen haben. Aussitôt sauvé, direct dans l'action. Er wurde gerettet und direkt ist er in Aktion getreten. Halleluja. Amen. Aussitôt sauvé. Sobald wurde er gerettet. Direct dans l'action. Und danach ging er direkt in die Aktion. Er hat die gute Nachricht verbreitet. In großen Maßen. Bien, mesdames et Seigneurs. Liebe Geschwister. Je vais vous dire aujourd'hui.
Ich möchte euch heute sagen, que la vie chrétienne est fondée sur l'action. das christliche Leben ist fundiert auf Aktionen. Alléluia. Amen. La vie chrétienne est fondée sur l'action. Auf Aktionen. L'action de défendre Christ. Die Aktion, Christus zu verteidigen L'action de défendre la vérité. und die Wahrheit verteidigen. C'est ça la vie chrétienne. Das ist das christliche Leben. Évangile Koloya, action, action, action. Christliche Leben ist mit dieser Aktion verbunden. Zwa kobotama Yesu. Zum Beispiel die Geburt Jesus. Yesu kobotama za bébé mbala moko e ningisi e action mbala moko e Hérode akotina confusion lui comme luka bomaye. Jesus wurde geboren und direkt war Herodes verwirrt und wollte ihm das Leben trachten. Donc makambo senti que makambo ningani mbala moko. Vieles hat sich bewegt. Donc agitation mbala moko. Gab viel Unruhe. Nako botama ba mage mbala moko bazo luka bisika zali. Und er wurde geboren, direkt haben die Weißen gesucht, wo er war. Certainement Maria Zokamo certainement. Bestimmt war auch die Maria verwirrt. Joseph Zokamo. Oder haben sich Mais gefragt, au moins no ndenge nini oyo. was für ein Kind. Mais nako botama bena Direkt action qui geboren makasi trop. und dann direkt diese Bozo Aktion. mona nako botama moko zo ningana les choses bougent. Also er ist geboren und es haben sich viele Dinge bewegt. C'est ça la vie chrétienne. Das ist das christliche La Leben. vie chrétienne est fondée sur l'action Das christliche Leben ist fundiert auf die Aktion. de défendre la croix, Aktion, das Kreuz zu verteidigen. l'action Die Aktion, de défendre Christ, Christus zu verteidigen. l'action Die Aktion, de défendre la vérité. die Wahrheit zu C'est verteidigen. ça la vie Das chrétienne. ist das christliche C'est Leben. l'action. Das ist die Aktion. Et on te lobby, na thème na biso lelo, aussitôt sauvé direct dans l'action. Also unser Thema heute ist gerettet und direkt in die Aktion. Aussitôt sauvé direct dans l'action, mes frères. Gerettet und direkt in die Aktion, liebe Geschwister. C'est très important, mes Das ist frères. sehr wichtig. Yo, so ordre panan. Auf was wartest du da? Von wem wartest du den Befehl? Tu vas avoir l'ordre chez qui? Nana fait son Wer ordre. soll dir denn diesen Befehl geben? L'ordre avait déjà été Weil donné. dieser Befehl wurde schon gegeben. Matthieu 28, In 19. Matthäus 28, Vers Balobi, 19. allez, Geht hin, allez geht hin et faites de toutes les nations des und disciples. macht zu allen meine Jüngern. L'action, Die Aktion. ordre c'est Pesamaki. Der Befehl wurde schon gegeben. Yuzo lingozo ordre panan. Von wem erwartest du noch diese Ordnung? Premier batu mutu alingi toujours mutu moka tindika ye. Das Problem der Menschen ist, man braucht immer irgendjemanden, der hinter dir steht. C'est tout bana nzambe. Vor allem Kinder Gottes. Alinga zakana mutu moko na simana ya tindika ya Du tindika möchtest ya immer tindika ya jemanden hinter tindika. dir haben, der dich schiebt und schiebt. C'est ça mes frères, c'est ça bana nzambe. Das sind die Kinder Gottes. Olika mutu ba tindika yo. Du möchtest immer jemanden haben, der dich schiebt. Ba bisako nini faut sala. Du möchtest immer jemanden haben, der dir sagt, was du machen sollst. Même à tes clair. Auch wenn das ganz deutlich ist. Malika ba webi c'est solo au niveau Trotzdem sala. möchtest du einfach nur, dass man dir sagt, was du tun C'est ça le sollst. problème. Das ist das Problem. Alléluia. Amen. L'action. Die Aktion. Ose la ordre ou te panan. Von wem wartest du diesen Befehl? Na moni ba assemblée na mukili oyo. Es gibt Gemeinden auf dieser Welt. Eloko nyonso osala fo apeso ordre nanu. Alles, was du machst, brauchst du erstmal ein Okay. Oteya fo apeso ordre. Auch damit du predigst, muss man dir erstmal das Okay geben. Opesa baptême fo apeso ordre. Auch zu taufen brauchst du erstmal einen Befehl oder ein Okay. Nyonso fo apeso ordre. Alles, was du machst, Eza ensemble mo na yebi na almana. hier in Deutschland. Nyonso so priya kuna eloko osala fo apeso ordre. Egal, was du machst, du musst vorher dieses Einverständnis Ato fo bekommen. noter ata quelque part ko évangéliser quelque part fo ozo ordre. Auch wenn du irgendwo hingehen möchtest für das Evangelium, brauchst du das Befehl. Opesa baptême fo ozo ordre. Für die Taufe brauchst du einen Befehl. Même tu es pasteur. Selbst wenn du ein Pastor Eloko bist, esekisaka même oza pasteur. auch wenn du Pastor bist, Po ke kopesa mutu baptême um quelque jemanden part. irgendwo zu taufen, Il faut ozo ordre. brauchst du Befehl. Donc bisika so kende koteya bisika so kokenda po teya okutana mutu olingi oteya il faut nano okende nano kozwa nano ordre na église. Egal wo du gehst, auch wenn du Pastor bist, bevor du irgendwo predigen gehst, brauchst du dieses Einverständnis von der Gemeinde. Mais bansembla bato mpe bazali Aber es gibt viele Leute dort. babiloko eza biblique te mais Das les ist- gens sont encore là. Das ist nicht biblisch, aber die Leute sind da. Quel ordre? Was für ein Befehl. La Bible dit Die Bibel sagt, noir sur blanc schwarz auf weiß, 2 Timothée chapitre 4 verset 2. 2. Timotheus 4, Vers 2. Qu'est-ce que la Bible dit? Babi, c'est Timothée, prêche en toute occasion, bon ou mauvais. Die Bibel sagt, predige in jedem Umstand, ob das gut ist oder nicht. Babi, teya. Predige. Tu vois ce que Paul dit à Timothée? Das sagt Paulus zu Timotheus. Abi Timothée, Timotheus, en toute occasion. in alle Umstände. Et le comme si Abi,
bon ou mauvais, Ob das gut ist oder schlecht. ezala mabe to malamu, sakola sango Ob malamu. das ein guter Zustand ist oder nicht, predige das Evangelium. Bien ou mauvais, sakola. Predige das. Parce que la vie chrétienne est fondée sur l'action, Weil das christliche Leben ist fundiert auf die Aktion. est caractérisée sur l'action. Das ist alles mit der Aktion verbunden. C'est très important, mes frères dans le Seigneur, Das ist sehr wichtig, de comprendre ces choses. das zu verstehen. Quelle vie chrétienne yuza na ngona nzambe? Aber was für ein christliches Leben führst du mit Gott? Vie chrétienne yuza na. Was für ein christliches Leben führst Vie du? chrétienne evandi na action. Weil das ist mit Aktion verbunden. So mutu agi timide, Wenn jemand schüchtern war, tango bikisami. wenn du gerettet Na wirst, likambo etali évangile timidité esili. das, was das Evangelium angeht, gibt es keine Schüchternheit. 2 Timothée chapitre 1, 2. Timotheus 1, na verset 7, 8, in bokomi. Vers 7 und 8, ich bitte dir, das zu notieren. Verset lobi, ce n'est pas l'esprit de timidité nde bozwi. Und die Bibel sagt, denn Gott hat uns nicht einen Geist der Furchtsamkeit gegeben. Ozwi molimo ya timidité te. Du hast keinen Geist der Furchtsamkeit. Ozwi molimo ya soni soni te. Furchtsamkeit, Mais von moi, schüchtern. je ne peux pas comprendre qu'un enfant de Dieu, il y a soni soni azali liboso évangile. Ich weiß nicht, warum gibt es Kinder Gottes, die so schüchtern sind vor Gott. Tanga Bible, Lese doch die Bibel. bande bandeli na suka. Von Anfang bis zum Ende. C'est une nouvelle alliance. Vor allem im neuen Bund. Okuta mwana nzambe ya soni soni te. Da gibt es kein Kind Gottes, das so schüchtern ist. Na makambo etali sango malamu. Für die gute Nachricht. Makambo etali évangile. Das Evangelium. Mwana nzambe ya soni soni azalaka Da te. gibt es kein Kind Gottes, der so schüchtern ist. Yo nakamwaka ndeko nini oretenaki dimanche. Ah, ya mo mutu asoni bato basoni soni. Und deswegen erstaunt mich das, wenn ich frage, was hast du dir letzte Woche gemerkt? Und die Leute sind schüchtern, um Yo anzuhören. mozo comprendre que eza Satan. Aber versteht ihr nicht, dass das nicht Gott ist? Molimo ya timidité ya nzambe. Dieser Geist der Schüchternheit ist nicht von Gott. Verset le but clairement que ce n'est pas l'esprit de timidité que vous avez Die reçu. Bibel sagt deutlich, ihr habt nicht den Geist der Furchtsamkeit Ça bekommen. molimo soni te. Nicht der Geist der Schüchternheit L'évangile. im Evangelium. Yo moko tala bomo nelo ozaki mopagano. Schau mal dein Leben an, als du noch ungläubig warst. Bacha musique na miso ya bana, na miso ya bamikolo, na miso ya babokilo, okobina ndenge akosakana te. Aber wenn man die Musik anmacht, egal vor wem, du hast abgetanzt. Namona tata mona fete abengisaka nga na Wuppertal na 2003 so na Das mémoire war so im bien. Jahr 2003 ungefähr, war ich eingeladen in einer Feier in Wuppertal, 2003 so na mémoire bien. wenn ich mich recht erinnere. Tata moko tala mandefu pembe. Der war schon etwas älter, Mukolo donc Graue tata Haare. mosa koliko. er war älter. Donc ngai do liboso na nga donc vieux, beaucoup de respect. Er war wirklich viel älter als ich, hatte viel Respekt vor ihm. Babengisaka nga na fete anniversaire. Und das war eine Geburtstagsfeier, wo ich eingeladen war. Batie nzembo. Und dann hatten die Musik angemacht. Ezalaki nzembo ya ndeko ya Koffi Olomide. Und das war so ein Lied von Kofi. Je ne vais pas répéter ces paroles. Ich möchte die Worte gar nicht wiederholen. En tout cas, ba parole on est ba parole moko ya dignité pour na biso bana nzambe. Kutu ya kata ba parole ndengwa. Das ist nicht würdig für uns Kinder Gottes, solche Worte überhaupt zu hören. Ba parole obscène. Das waren wirklich nicht gute Worte. Mais ndeko nanga lo papa wana sotana piste. Und dieser Mann ist aufgestanden Mais lo lenga zo bina. und hat Azo bina angefangen ba zu parole wana. tanzen. Diese Worte. Ah mais oh ya mais na ndimite ke papa na zo oh na niveau respect na zo na pesa ga na kamo na bon ndimate ke possible. Und ich hätte nicht gedacht, dass dieser Mann so abtanzen könnte. Kobina c'est une autre chose mais ba parole wana ba zo yemba na nzembo wana. Non. Tanz ist eine Sache, aber die die Worte, die in dieser Musik waren, donc das war nicht schön. c'est même pas dit na lobana Das bizona ist nicht moko na würdig. la parole qui to Das ist nicht schön. mais papa wana na suki pembe na ye Und dieser Mann degré azobina hat abgetanzt. ozo imaginer Könnt ihr euch vorstellen. mais yo le royaume évangile Wenn du aber das Evangelium bringst, okomi timide dann schämst du dich. ah mais c'est grave. Das ist schlimm. L'évangile est encore plus fondé dans l'action que via mukili. Das Evangelium ist mehr mit Aktion verbunden als das Leben der Welt. Bota la via Yesu action action. Schaut mal, das Leben von Jesus war immer mit Aktionen. Nakobota manaye action. Schon seit seiner Geburt, Kokola Yesu action. sein Aufwachsen. Na âge à 12 ans, balukiye article na Jérusalem. Mit 12 Jahren hat man nach ihm gesucht, weil er in Jerusalem geblieben ist. Bagene kute kuneza ya kohinda. Und als man dahin ging, war da etwas los. Na ba koko na mikolo aza kosisa bango mayele. Und auch die Älteren wussten nicht weiter. Ake na feti kuna masange sili. Er ging zu einer Hochzeitsfeier und es gab keinen Wein mehr. Aye na mai pouf masange bimi. Er kam mit dem Wasser und es wurde zu Wein. Kokufa jura kokufa
na jour ya kokufa yindi. Am Tag seines Sterbens war auch etwas los. Pilate a sokoli maboko abi tete dossier na niveau na ngate na sokoli maboko ete créer ba guerre mingi te na lingi na ngasute. Pilatus hat seine Hände gewaschen und sagte, ich möchte damit nichts mehr zu tun haben. Ozomona via mutu ko bota matiko kufa action na action. Sein Leben von der Geburt bis zum Tod war immer mit Aktionen. C'est ça la vie chrétienne. Das ist das christliche Leben. La vie chrétienne c'est l'action. Das ist die Aktion. Yango tozomona Paul a bikisami même pas un mois. Paulus wurde gerettet und nicht mal einen Monat. Nanukuta maîtriser le monde dit les ficelles du métier. Er hat noch nicht wirklich beherrscht die Sachen, wo er reingetreten ist. Nanukuta maîtriser ma ficelle à métier te. Noch nicht wirklich hat er das begriffen. Paul azawad. Wo ist Paulus? Aza déjà kuna balabala Damas. Aber er war schon auf dem Weg nach Damaskus. Azako teya na ninga kusakana. Er hat gepredigt. Na balabala Damas azako presser ninga mukete. Er hat da gepredigt. Mais yuzo zela poteya bako okona no pasteur poteya. Aber wartest du, Pastor zu werden, damit du anfängst zu predigen? Okobisa mutu ndeko bonga verso te azo biso otenga na pa te ngana na pasteur te. Wenn du zu jemandem sagst, bereite dich vor und gib nächste Woche ein Wort, dann sagt er, ich bin doch kein Pastor. Donc ba attribuer maté na ba pasteur, die ganzen Predigten verbindet man nur mit Pastoren. Ba attribuer maté ya kana ba apôtre, und Predigten nur mit Aposteln. C'est triste. Das ist traurig. Paul n'était pas encore pasteur. Weil Paulus war noch kein Pastor. Aussitôt, aber sobald sauvé, er gerettet wurde, direkt dans l'action. Ging es direkt los in der Aktion. Dann hatte ich direkt in Wasser. Das ist wie das Sprichwort, man wirft dich direkt ins kalte Wasser. Halleluja. Amen. La vie chrétienne, elle vit action, mes frères. Das christliche Leben ist ein Leben mit Aktion. Pourquoi tu es timide? Warum bist du so eingeschüchtert? Mit Gott. Jemand, der wirklich gerettet ist, ist nicht schüchtern. Il faut Du musst genau betrachten, was für eine Rettung hast du bekommen. La honte tombe. Weil wenn du gerettet wirst, dann fällt diese Scham. La honte tombe. Der Scham fällt. Und darum sagt Paulus deutlich, ich schäme mich nicht mehr für das Evangelium. Amen. Je n'ai point honte de l'évangile. Ich schäme mich nicht für das Evangelium. Das sagt Paulus. Romains chapitre 1 verset 16. In Römer 1 Vers 16. Romains 1 16 alors clair, je n'ai point honte de l'évangile. Ich schäme mich nicht für das Evangelium. Nazana sonité pour l'évangile. Ich schäme mich nicht. Bolimbi sabo na otang sa no ba verset mingte nazako lo ba nazako epele ba verset yo komi. Also ich bitte um Verzeihung, dass wir halt nicht alle Verse lesen können, aber ich zitiere das und sage das einfach und nachlesen könnt ihr das dann später selbst. Damit wir uns beeilen. Halleluja. Amen. Paul alobi, je n'ai point honte de l'évangile. Paulus sagt, ich schäme mich nicht für das Evangelium. Nana sonité évangile. Ich schäme mich nicht dafür. Halleluja. Amen. Aussitôt sauvé, direct dans l'action. Er wurde gerettet und direkt kam er in der Aktion. Ce que j'aimerais que tu retiennes dans l'étude biblique, alléluia. Was ich möchte, dass du für diese heutige Bibelstudie lernst, das, was du daraus lernen sollst, ist, Kind Gottes, la vie chrétienne, das christliche Leben est fondée sur l'action. Ist fundiert auf die Aktion. C'est comme un film d'action. Wie ein Film. Il y a que l'action sur action. Et bandelipe soukanango, action sur action. Von Anfang bis zum Ende. C'est ça la vie chrétienne. Das ist das christliche Leben. C'est ça l'esprit de la nouvelle alliance. Das ist der Geist des neuen Bundes. Action sur action. Mit Aktion. Quel ordre est là, mon frère? Auf welchen Befehl oder was wartest du? Oh, c'est l'ordre pas nani. Von wem? Nani appelle ce ordre? Wer soll dir dann diesen Befehl geben? Alléluia. Nani appelle ce ordre pour dans l'action? Wer soll dir das Befehl geben, in Aktion zu treten? Entre dans l'action, mes frères, dans le Seigneur. Geh direkt rein. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Oh, Ésaïe 52, verset 7. Jesaja 52, Vers 7. Ésaïe 52, 7. Balobinin. Balobi, ils sont beaux sur les montagnes. Es ist schön auf dem Berg. Ils sont beaux sur les montagnes. Es ist schön auf dem Berg. Le pied de ceux qui annoncent Die l'évangile. Füße für denen das Evangelium verbreiten. Alléluia. Amen. Ils sont beaux sur les montagnes. Le pied de ceux qui annoncent l'évangile. Ésaïe 52, 7. In Jesaja 52, Vers 7. Action. Die in Aktion sind. Ils sont beaux sur les montagnes. Wie lieblich sind auf den Bergen die Le Füße pied des de ceux qui Freudenboten, annoncent l'évangile. die die gute Botschaft verkündigen. Alléluia.
Amen. Les montagnes représentent aussi des royaumes. Und Berg stellt auch ein Reich dar. Ils sont beaux na mboka, na ba royaume, na kati ya mboka. Es ist schön in dem Reich. Bato baza ko annoncer évangile. Leute, die das Evangelium annoncieren. Bato baza na tabakot na action. Die in Aktion sind. Babi qui sont beaux. Es ist schön für die. Nzamba zo défendre bango. Gott verteidigt die. Bozo mona Paul tango akomi na Jérusalem. Als Paulus in Jerusalem ankam, tout temps yango déjà eza na acte chapitre 9 kuna na 26 na 29. Das haben wir schon gelesen in Apostelgeschichte 9, 26 bis 29. Là comme na Jérusalem ba apôtre baki méfiant. Als in Jerusalem kam, waren die Apostel erstmal ein bisschen zurückhaltend. Oh, babité. Pas question. Was? Nein, er ist mal vorsichtig, hat er sich überhaupt bekehrt. Der hat uns auch immer getötet. Barnabas Aber Barnabas sagte nein. Na moniye ndamoko na moni ndenge na balabala ya Damas, sur le chemin de Damas. Selbst gesehen auf dem Weg nach Damaskus. Babi na balabala. Auf der Straße. Na kata salte. Nicht im Saal. Babi na balabala. Draußen. Ndenga zako sakola sango malamu. Wie er die gute Nachricht verkündet. Ndamoko na moniye. Ich habe das selbst gesehen. Ndenga zako prêcher évangile. Wie er das Evangelium predigt. Allez bayoki ndengwana. Und als sie das gehört haben. Ah bien bon? Ja. Babi d'abord Babi il a prêché franchement le nom de Jésus. Er hat ohne Scham den Namen Jesus gepredigt. Na s'appelle na mona le baki Babi a tei franchement. Er hat das wirklich mit Frieden gepredigt. Ah donc là tout moni c'est aussi une parenthèse. Deux ans bateau mago mazo te franchement te. Es gibt Leute, die predigen wirklich nicht so frei. Donc tout le monde a terre franchement. Nicht jeder, der predigt, predigt frei. Manche predigen, aber verstecken noch andere Sachen. Ils a franchement, donc franchement, also ihr könnt das, glaube ich, verstehen, wie ich das meine. Il a prêché franchement au nom de Jésus. Er hat wirklich frei im Namen Jesus gepredigt. Franchement. Frei. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Bien bon. Ja. Und so hat man ihn angenommen. Und die Apostel haben ihn akzeptiert. Das Evangelium, das er gepredigt hat. Donc, à cause de l'évangélisation, aufgrund der Evangelisation, il a été accepté parmi les apôtres. Wurde er bei den Aposteln akzeptiert. Parce que les apôtres n'étaient pas prêts à l'accepter. Weil die Apostel waren nicht bereit, ihn zu akzeptieren. Wir können das selber lesen. Jamais. Die haben gesagt, niemals. Es gibt ein Sprichwort, das sagt, die Leiche einer Schlange, davor fürchtet man sich trotzdem. Man hält das für zu gefährlich. Aber aufgrund des Evangeliums, das er gepredigt hat, haben die gesagt nein. Er gehört zu uns. Amen. Amen. Babité oyo aza penza ya biso. Er gehört zu uns. Pe bayambi. Man hat ihn umarmt. Ba accepter. Man hat ihn akzeptiert. Katina bango. Amen. Amen. Évangile. Das Evangelium. Mutu batelier. Hat ihn beschützt. Évangile ne bundelier. Das Evangelium hat für ihn gekämpft. Nzambe azo bunda pona bana ne ba obaza ko défendre évangile. Nzambe azo bunda pona bango. Gott kämpft für seine Kinder, die das Evangelium verteidigen. Akolanda yo ti wapi akolanda yo. Und Gott wird dich folgen. Na libulu nin ba cheyo akolanda yo. Egal in welcher Höhle man dich steckt, er wird dich folgen. Mutu azo défendre évangile. Jemand, der das Evangelium verteidigt, partout. Gott wird dich überall folgen. Gott wird für dich kämpfen. N'importe où. Egal wo. Alléluia. Amen. Gott wird dich nicht lassen. Donc nous sommes bien dans le Seigneur, sauvés pour entrer dans l'action. Wir sind gerettet, in Aktion zu treten. Pour défendre l'évangile. Das Evangelium zu verteidigen. Exode chapitre 9 verset 1. Wir sehen in 2. Moses 9 Vers 1. Tomoni nzamba bisi Moïse. Gott sagte zu Moses. Abi kende ko sa Pharaon. Sage dem Pharao. Laisse partir mon peuple. Lass mein Volk ziehen. Afin qu'il aille me servir. Damit die mich anbeten. Tika a libéré peuple nangai. Soll mein Volk befreien. Pour une raison. Aus einem Grund. A libéré banko ate po bavanda internet bana tongo tilobi. Nicht Gott hat gesagt, die sollen befreien, damit die Taugen nach vor Internet sitzen. Nein.
va libérer bango pour qu'il aille me servir. Damit die hingehen, mich zu dienen. Dieu nous sauve pour les servir. Gott befreit uns, ihn zu dienen. Gott rettet uns, damit wir ihn dienen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Ob Mann oder Frau. Gott rettet dich, damit du ihn dienst. C'est très important que moi Es ist wichtig für ein Kind Gottes zu wissen. Alléluia. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Moi si to mobali. Ob Mann oder Frau. C'est pour ça mukanda acte le Joël aloba ki ngome acte pe ayeko lobango. In dem Buch von Joel heißt das und auch in der Apostelgeschichte. Abi dans les derniers jours. In den letzten Tagen. Dit Dieu. Sagt Gott. Il répandra son esprit sur toute chair. Wird seinen Geist ausgießen auf allen Körpern. Vos fils et vos filles. Eure Töchter und eure Söhne. Prophétiseront. Werden prophezeien. Vos vieillards auront des songes und die Alten werden et de visions. Träume und Visionen bekommen. Mais vos fils et vos filles prophétiseront. Eure Söhne und eure Töchter werden prophezeien. Prophétie veut dire tout simplement parler de la part de Dieu. Prophezeien heißt einfach von Gott aussprechen. C'est ça la définition de la prophétie. Der Prophezeiung. Parler de la part de Dieu. Über Gott sprechen. Donc vos fils et vos filles parleront de la part de Dieu. Eure Söhne und Töchter werden von Gott aussprechen. Alléluia. Amen. Donc moi si mubali. Ob Mann oder Frau. Tango bikisami. Wenn du gerettet bist. Okotimbala moko na action. Bist du direkt in der Aktion. Mutakango munokote. Keiner sollte den Mund halten. Alléluia. Amen. Pardon. Mutakango munokote. Keiner sollte den Mund halten. Direkt dans l'action. Direkt kommst du in die Aktion. Moi ça te yate. Man sollte nicht sagen, ja, eine Frau darf nicht predigen. Oh, écrit apôtre Paul et Mobulute. Die Schrift von Apostel Paulus soll dich nicht verwirren. Je me souviens de Pierre. Weil ich erinnere mich an Petrus, der in seinem Buch sagt, oui, Pierre, Azao Kongola benga mbiaka na makamna nzambe. Petrus war nämlich schon sehr lange drin in den Dingen von Gott. Mais Pierre Alobinin. Aber Petrus sagte, Pierre Alobi, notre frère Paul a écrit des choses difficiles à comprendre que certaines personnes mal affermies tordent l'essence. Sagt, unser Bruder Paulus hat schwierige Dinge gesagt, dass manche, die nicht gestärkt sind, das auch verdrehen können, den Sinn. Paul. Unser Bruder Paulus. Pierre Mutalobi, das sagt Petrus. Paul a commis ma livre difficile à comprendre. Hat Dinge in seinem Buch geschrieben, die sind schwierig zu verstehen. Donc, difficile pour und das, was schwierig zu verstehen ist, da muss dir Gott die Augen öffnen. Difficile à comprendre. Weil das ist schwer zu verstehen. Affermité, inspiration Leute, die keine Inspiration haben, die nicht gestärkt sind im Glauben, die verdrehen den Sinn. Alléluia. Amen. Paul na Corinthien alingaki jusqu'au même ordre na kati église ya Corinthien. Weil der Paulus wollte in der Gemeinde von Korinther Ordnung bringen. Et là, il faut boyeba l'église ezaki na ba don mingi na kati l'église sur la Bible, l'église ya Corinthe. Weil diese Gemeinde in Korinther war die Gemeinde mit den meisten Gaben. Méditer la mukanda Corinthien au monde. Wenn du das Buch von Korinther meditierst, wirst du das sehen. Au début église na ba don nyonso. Diese Gemeinde hatte alle Gaben. Pe ba don qui principal mais pas ba maman, ba femme. Und diese Gaben waren vor allem bei den Frauen. Nde ba ki na ba don. Die hatten diese Gaben. Ozomona. Alors, il s'est fait que comme se méconduire. Und die haben sich aber dann nicht mehr richtig benommen. Et comme il kamba compétition. Es wurde wie ein Wettkampf. Ngam na leki. Ich habe mehr. Ngande boy. Ich habe das. Ngande boy. Ich bin das. Pe masumu pe kote na kate église. Und Sünde ist eingetreten. Babi au point que quelqu'un est allé avec la femme de son père. Dass andere sogar mit den Frauen des Vaters gekommen sind. Pour le moment, niveau masumu ne kote na kate église. Damit ihr seht, in welchem Niveau die Sünde gekommen ist. Bazana makabu ebele. Die hatten viele Gaben. Comme Satan alingaka pe bisika makama nzambe ya makasi yepa alinga kotsa mutu, ala koti mutu. Aber da Satan auch immer da kommt, wo die Kinder Gottes versammeln, um durcheinander zu bringen, kam er da rein. Bango bafunguli Satan pe porte. Und die haben ihm auch die Tür geöffnet. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Yango l'air Paul ayoki masolo ngo bisika zalaki na prison. Als Paulus davon hörte im Gefängnis, hat er einen Brief geschrieben. Und er sagte, als man ihm erklärt hat, wie die Frauen sich verhalten haben. Pardon.
expliquer ndenge basi baza ko se comporter. Man hat ihnen erklärt, wie die Frauen sich verhalten haben. Amen. Là a eu information là. Und als er diese Info bekam, a eu ba mesure. Hat er sich auch dementsprechend pour amener l'ordre. Geschrieben, Ordnung zu bringen. Je ne permets pas à la femme d'enseigner. Und er sagte, ich erlaube nicht, dass die Frauen jetzt predigen. Ich möchte nicht mehr. Clairement. Sagt er deutlich. Wenn er eine Frage hat, soll er seinen Mann fragen. Und was ist mit der Frau, die nicht verheiratet ist? Wen soll er fragen? Wen soll sie fragen? Vous comprenez? Je ne permets pas à la femme d'enseigner. Ich möchte nicht, dass die Frauen da weiterhin lehren in der Gemeinde. Wenn es eine Frage gibt, dann sollen die Männer fragen. Das war die Realität. C'est comme aujourd'hui. Wie heute. Quand il y a un désordre, on prend des dispositions pour amener l'ordre. Wenn es irgendwo durcheinander gibt, dann muss man auch Maßnahmen treffen, um Ordnung zu bringen. Ce n'était pas pour ça qu'on condamnait moi si. Das war aber nicht, um die Frau zu verdammen. Und er sagt weiter. Hört genau zu. Namukanda Timothée. Timotheus. Alobi boy. Ça sagt er. Alobi la femme donc par rapport à interdiction na pesi moisi. Zu den Limits, was er den Frauen gegeben hat, Alobi, diese Verbote. Elle sera au moins sauvée en devenant mère. Die wird aber gerettet, wenn sie reif wird. Alléluia. Amen. Na pesi ba limite pour naie mais elle sera sauvée en devenant mère. Sie hat jetzt Limits, aber sie wird daraus kommen, wenn sie reif wird. Maman nini. Oh ça parce que c'était déjà des femmes mariées et qui avaient déjà des enfants. Das waren schon Frauen, die schon verheiratet waren, Kinder hatten. En devenant mère, c'est par rapport à la maturité. Aber die meinte einfach die Reife. Hein? Toutes les traditions savent qu'une femme, maman aussi a boti, a kolisi bana na ye azana bana komi mature, asu mwana mkete. Weil jeder weiß, dass eine Frau, die schon Kinder hat und Kinder aufzieht, schon reif ist. Ayebi pasi ya kuzanga pongi na butu lera za ko melisa mwana edo. Die wissen, wie schwer das ist, Kinder zu haben, nachts schlaflose Nächte zu verbringen. Mama na stati ya vie na ye. Und ein Status von so einer Frau ändert sich direkt und die wird reif. Elle sera libérée interdiction na pesier en devenant mère. Und darum sagt auch Paulus, die Frauen werden von diesem Verboten rauskommen, wenn die reif sind. Donc ceux qui ont commis la maturité, mit der Reife, une femme mature dans la foi bien sûr. Wenn du eine reife Frau bist im Glauben, à comprendre que dans zanango ezali compétition te pas là que ça yenda l'équipe. Wenn man versteht, dass die Gaben, die man hat, ist kein Wettkampf oder damit man sich fühlt, was man alles hat. Ça s'impose aussi sur les hommes. Aber das gleiche gilt eigentlich auch für die Männer. Un homme aussi was na maturité. Ein Mann, der Reife hat. À comprendre que dans zanango ezali compétition te. Der versteht, dass die Gaben, die er hat, sind kein Wettkampf, um nach vorne zu kommen. Wie eine Schwester mir sagte in England. Die hat ein Pastor in England übersetzt. Pasteur, on l'a invité pour venir prêcher. Aye na bandeko oyo a prié pour na bango, je crois, qui guérit tonini. Und dieser Pastor, der predigen sollte, hat ein paar Geschwister mitgenommen, für die er gebetet hatte, und die wurden geheilt. Yoka moi muke aute agute mama ka benga ndeko yaka yo oyaki na malade na prière pour notre. Und der hat gar nicht gepredigt, aber er sagt immer nur Bruder, komm, du warst doch mal krank, ich hätte dich doch mal für dich gebetet. Donc mon ministère nanga. Seht ihr meinen Dienst? Die war krank, aber ich habe für die gebetet und die ist jetzt gesund. Ja, komm, du hattest doch auch dieses Problem. Ich hätte dich für dich gebetet. Und diese Schwester sollte eigentlich übersetzen, aber die war schockiert, dass es nur darum geht. Das gleiche gilt auch für Männer. Donc il faut une maturité. Man muss reif sein. Donc mutabiki comprendre Yesu mutabiki si na te pona sala ngo publicité partout. Wenn jemand wirklich durch dein Gebet gerettet wurde, dann ist Jesus derjenige, der es gerettet hat. Da brauchst du nicht Werbung dafür machen. Wenn du diese Reife hast, die Frau, die diese Reife hat, interdiction Paul asaki pona ye ko ye moko Paul mutalobi. Die Verbote, die Paulus gemacht hat, die fallen dann auch, weil er sagt das selbst. Donc vos fils et vos filles prophétiseront.
parleront de la part de Dieu. Söhne und Töchter werden prophezeien und von Gott aussprechen. Donc si on avait interdit la femme de prêcher, pourquoi pas passer droit à prophétiser? Und wenn man wirklich der Frau verboten hat zu predigen, warum soll man ihr dann das Recht geben zu prophezeien? So babi que la femme se taise. Obi se taise ngo bani kanga munoko fungula ngo totamukete. Wenn man sagt, die Frau soll still sein, das heißt, ihr Mund halten, nichts sagen. Mais pourquoi tu dois prophétiser alors que babi se taise? Warum sollen die dann prophezeien? O prophétiser sur na matoi. Wie werden die denn in Prophezeiung? Durch was? Durch Ohren? Das sind, der Mund wird das aussprechen. Donc, les gens mal affermis, die Leute, die nicht gestärkt sind, die verdrehen den Sinn. Bienvenue dans le Seigneur. Liebe Geschwister. C'est pourquoi, mes frères, darum, la vie chrétienne est fondée sur l'action, action sur action. Das christliche Leben ist fundiert auf Aktionen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Il y a 2 Rois chapitre 5. Wir sehen in 2. Könige, Kapitel 5, Verset 2 à 5. In Vers 2 und 5. Alors, les 2 Rois. 2. Könige. Au commis, 5. 5. 2 à 5. 2 bis 5. Et là, on est dans le livre. Was befindet sich in diesem Buch? Vous connaissez le général syrien Naaman. Ihr kennt diesen syrischen General namens Naaman. Avec une maladie à lèpre. Hatte den Aussatz. La Bible dit. Und die Bibel sagt uns. Jeune fille morobe ya mukie ya ba juif. Seine Soldaten hatten ein kleines Mädchen festgehalten, eine jüdische. Alors général on a vu mwana a commissaire mwana musala ya mwasi naye. Und dieser General nahm dieses Mädchen und die wurde Dienerin von der Frau. Mais qu'est-ce que la Bible dit? Und was sagt die Bibel? Mwana wana ayebisi général wana bi papa. Und dieses Mädchen sagte zu dem General, malade uzanango. Er sagte, deine Krankheit, die du hast, diesem Aussatz, wenn du nach Israel gehst und Elisée begegnest, dann wirst du gerettet. Malgré na prison, obwohl sie in Gefangenschaft war, mais il continue à évangéliser le nom de son Dieu. Aber sie hat trotzdem den Namen Gottes evangelisiert. Une petite fille, ein kleines Mädchen, man hat sie festgenommen. A commis na prison na kati ya Syrie. Sie war im Gefängnis in Syrien. Mais elle continue à parler, à évangéliser munene nzambe na bango. Aber sie hat über die Größe Gottes evangelisiert. Beaucoup appelle le général est parti en Israël. Il a rencontré Élisée. Der General ging auch nach Jerusalem und hat Elisée begegnet. Wir kennen die Geschichte. Er wurde geheilt vom Aussatz. Mais c'est cette fille, une petite fille. Aber dieses kleine Mädchen. Yende mutu à évangéliser. Dieses kleine Mädchen hat das Evangelium gebracht. Et tozongi lisusu na mukanda ya 2 Rois. Und wir gehen zurück im 2. Könige. Okomi. Notiert das. 2 Rois chapitre 7. 2. Könige 7. Verset 8 à 9. Vers 8 und 9. Tozomona lisusu. Lisolo ya 4 lépreux. Wir sehen auch die Geschichte von den Aussätzigen. 4 Aussätzigen. Hors la ville. Die waren außerhalb der Stadt. Balobi, soki toke na Israël, kuna nzale zayi tokufa. Wenn wir nach Israel gehen, da ist Hungersnot, da werden wir sterben. Soki pe tokei, et pas Syrien, kuna be babinemi baboma biso. Wenn wir zu den Syrern gehen, das sind Feinde, die werden uns auch töten. Babi tokende kaka. Lass uns einfach hingehen. Kuna be tokende ba Syrie. Lass uns einfach zu den Syrien gehen. Kuna, ils vont nous tuer, mais avant de nous tuer, au moins, ba peuple se doit rouler. Die werden uns zwar auch töten, aber bevor die uns töten, geben die uns wenigstens was zu essen. Et la Bible dit ils sont partis. Und die sind gegangen. Qu'est-ce qui va se passer? Und was war passiert? Nzambe a faire entendre les sons d'une grande armée. Und Gott hat den Lärm einer großen Armee da hören lassen. Syrien, kimi. Die Syrier sind geflohen. Ils ont tout laissé. Die haben alles zurückgelassen. Les 4 lépreux bakoti na Syrie. Und als die 4 Aussätzige kamen, ils ont trouvé une ville fantôme, il y avait personne. Da gab es niemanden. Und die haben erstmal das gegessen, was da war. Die haben das Geld genommen. Gold. Mais qu'est-ce qu'ils ont dit? Aber was haben die gesagt? Alléluia. Amen. Kann einer sagen, was sie gesagt haben? Qui se souvient d'une parole importante? Erinnert sich jemand? Parlez. Wanen, Loba. Einer hat gesagt, lass uns diese gute Nachricht mit den anderen teilen. Merci, maman. Alléluia. Moko na bango ba lié ba tondi ba zui ba diamant ba or
Die haben gegessen, wurden satt, haben Gold, Silber mitgenommen. Einer sagte nein. Das ist nicht recht. Wir können das nicht für uns selbst bewahren. Lass uns zurück nach Israel. Da ist Hungersnot. La bonne nouvelle. Und lass uns die gute Nachricht da geben. Le peuple a fui. Und lass uns ihnen sagen, dass es hier Soldaten diesen Weg, wir können da Essen nehmen. C'est une bonne image, ces versets. Dieses Vers ist ein sehr gutes Bild. Quand tu reçois la bonne nouvelle, wenn du die gute Nachricht bekommst, ce n'est pas pour garder en captivité. Ist das nicht, damit du das für dich alleine aufbewahrst? Damit du das verbreitest. Damit andere davon profitieren. C'est ça, bien dans le Seigneur, l'évangile du Seigneur. Das ist das Evangelium des Herrn. Nous sommes sauvés pour sauver. Wir sind gerettet, damit auch andere gerettet werden. C'est pourquoi quand nous sommes sauvés, nous sommes directement dans l'action. Gehen wir direkt in die Aktion. Ose la ordre panan. Auf wessen Ordnung wartest du? Yo, oso évangile. Du hast das Evangelium. Combien de personnes à qui yo ont l'évangile? Aber wie vielen hast du das Evangelium gebracht? Combien de personnes yo kolba keno o ba biki o no so ba biki eza pona ngai? Wie viele Leute kannst du sagen, wenn die gerettet sind aufgrund mir? To combien yo memé l'évangile? Oder wie vielen hast du das Evangelium gebracht? C'est comme évangile, tout le monde est timide. Immer wenn es ums Evangelium geht, ist jeder schüchtern. Timide. Schüchtern. Mes frères. Liebe Geschwister. La Bible dit. Die Bibel sagt. On va lire ces versets importants tout le temps. Lass uns das gemeinsam lesen. Il y en a plusieurs même. On peut lire. Nous prenons prenons Daniel 12, 3. Wir nehmen Daniel, Kapitel 12, Vers 3. Aux UP, Apocalypse 22, 12. Notiere auch notiere auch Offenbarung 22. Bon, ok. Apocalypse 12. Non, pardon. Apocalypse 22, 12. Offenbarung 22, Vers 12. Wir beginnen damit. Après, tout temps, Daniel. Danach lesen wir Daniel. Après, tu vois Daniel. Daniel 12, 3. 12, 3. Apocalypse 22. Offenbarung 22, Vers 12. 3. Nathan na kombo na Yesu. 22, Vers 12. Nee, Offenbarung 22, Vers 3. Okay. Nein. Und danach Daniel 12. Apocalypse 22, 12. Ja. Entschuldigung, nochmal. Offenbarung 22, Vers 12. Ja, genau, okay. Ja. Und danach Daniel. Après, Daniel chapitre 12, 3. 12, 3. Genau, okay. Nathan Apocalypse. Voici, je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ce qui est son œuvre. Und siehe, ich komme bald und mein Lohn mit mir, einen jeden so zu vergelten, wie sein Werk sein wird. Halleluja. Amen. Ich komme bald, aber nicht mit leeren Händen. Ich komme mit dem Lohn. Und ich gebe jedem seinen Lohn nach seinem Werk. Halleluja. Amen. Jesus sagt, er wird jeden belohnen nach seinen Werken. Vor Gott werden wir nicht alle denselben Lohn bekommen. Dein Lohn, deine Krone ist verbunden mit deinen Werken, die du getan hast. Deine Krone im Himmelreich hängt davon ab, wie du das Evangelium verbreitet hast. Combien de personnes Wie viele Leute haben durch dich das Evangelium gehört? Combien? Wie viele? D'abord na bino. Erstmal in deinem Haus. To bino na bino. Und von da na ba camarade na yo. Deine Freunde. Na ba ami na yo. Na ba connaissance. Bekannte. Combien? Wie viele? Combien? Tisiko nongozana. Ba proche na yo. Es gibt Freunde von dir, die wissen gar nicht, dass du Christ bist. Bis heute. Also viele in uns, die auch hier sind. Es gibt Freunde, die wissen gar nicht, dass wir Christen sind. Man versteckt das. Man schämt sich.
Viele wissen gar nicht, dass man Christ ist. Combien vous gagnez? Abi, voici, je viens, ma rétribution avec moi. Ich komme und ich komme auch mit dem Lohn. Und ich gebe jedem seinen Lohn nach seinen Werken. Alléluia. Zum Beispiel der Räuber, der am Kreuz gestorben ist. Und ihr werdet nicht denselben Lohn bekommen. Dieser Räuber wurde doch auch gerettet. Wisst ihr, dass der gerettet wurde? Wurde er. Jesus sagte, heute noch wirst du mit mir im Paradies sein. Aber ihr habt nicht den gleichen Lohn. Eine Minute vor seinem Sterben wurde er gerettet. Er kommt in den Himmel. Aber wir sind nicht alle gleich. Wir haben nicht dieselbe Krone. Wir haben nicht dieselbe Krone. Es gibt verschiedene Kronen. Apocalypse 12, 3. Non, Daniel. Ich meine Daniel. Daniel 12, 3. Daniel 12, ceux qui auront été intelligents brilleront comme la splendeur du ciel. Et ceux qui auront enseigné la justice à la multitude brilleront comme les étoiles à toujours et à perpétuité. Und die Verständigen werden leuchten wie der Glanz der Himmelsausdehnung. Und die, welche die vielen zur Gerechtigkeit weisen, wie die Sterne immer und ewiglich. Halleluja. Amen. Die, die verständig waren, werden leuchten. Wie der Glanz der Himmelsausdehnung. Und die, die gepredigt haben, das Wort Gottes, ils ont enseigné la justice à la multitude. Die vielen zur Gerechtigkeit hingewiesen brilleront comme les étoiles, werden à leuchten toujours wie et à Sterne perpétuité. für immer und ewig. Alle, die an Jesus glauben, werden in den Himmelreich kommen. Aber wir haben unterschiedliche Löhne. Dieu merci parce que na lola kuna na bokonza likolo jalousie ozalate. Aber Gott sei Dank gibt es im Himmel keine Eifersucht. Parce que jalousie za lié na nzoto to nango. Weil der Neid ist liiert mit diesem menschlichen Körper. Babi to kota bokonza likolo na nzoto te. Aber nicht mit diesem Körper kommen wir in den Himmel. On aura un autre corps. Einen anderen. Corps n'a rien à voir na baguerre to na mabelo. Und dieser Körper hat nichts zu tun mit das hier und in diesem Krieg, das wir gegenseitig führen. Au moins. Aber wir haben nicht denselben Lohn. Die das Wort Gottes gepredigt haben, evangelisiert haben, bei mehreren, die werden leuchten für immer und ewig. Amen. Amen. Wir werden nicht alle gleich leuchten. Weil wir haben unterschiedliche Gaben. Il faut comprendre ces choses, mes frères. Das musst du auch verstehen, liebe C'est pourquoi l'apôtre Paul dit à Timothée. Darum sagt Apostel Paulus zu Timothée, à toutes les circonstances. Timotheus, in alle Umstände. Bon ou mauvais. Ob gut oder schlecht. Prêche. Predige. Évangélise. Evangelisiere. Combien de personnes oyo babiki na nzela na yo? Wie viele Leute sind durch dich gerettet? Combien? Wie viele? Obandimi Yesu pona yo. Haben wegen dir sind die gläubig geworden. Obayo ki atalo bananzambe na nzela na. Die durch dich das Wort gehört haben. Parce que ça bani amususu obeti lisasi awa me akufa tamsu na 50 km kudi yo monete. Es gibt manche Tiere, wenn man auf die schießt, die sterben nicht an derselben Stelle, vielleicht 50 Kilometer weiter, wo du die gar nicht sehen wirst. Après 2 ans, quelque part. Und es gibt Leute, denen predigst du das Evangelium und die glauben nicht in dem Moment, aber vielleicht 2 Jahre später woanders. Aber Gott zählt das auf dich. Du hast in das Wort gebracht. Auch wenn die da nicht davon wissen wollten. Aber da, wo er gerettet wird, Gott wird das auf dich zählen. Deswegen sagt die Bibel in jeder Zeit, ob gut oder böse, verbreite das Evangelium. Je n'ai point honte de l'évangile. Ich schäme mich nicht für das Evangelium. Paul a mis direct en action. Paulus wurde gerettet und direkt ist er in Aktion gekommen.
Viele waren verwundert. Mais quand 2 jours, Erst vor 2 Tagen hat er uns attackiert. C'est ça l'évangile. Aber das ist das Yango plus tard à l'obi. Und später sagt er, je n'ai point honte ich schäme mich nicht de l'évangile. Für das Evangelium. Bien, mesdames les seigneurs. Liebe Geschwister, als ich mich bekehrt hatte, je n'ai aucun verset. Ich hatte gar keinen Vers. Verset biblique. Ich kannte keine Bibelverse. J'étais avec un ami qui est pasteur. Aujourd'hui, il est en Italie. Ich war mit einem Freund, der ist heute auch Pastor in Italien. Le pasteur Papi Mbenza. Der heißt Papi Mbenza. Bisombale. Wir waren zu zweit. Tozo kangamane ensemble. Wir gingen immer zusammen. Nos amis. Und haben unsere Freunde das Wort gebracht. Wir sind in den Straßen gegangen, um zu predigen. Je n'avais aucun verset. Ich hatte gar keinen Vers. Pour tu verser liboso na otea yene mutate ya giango. Bisika tu vandaki apesi version ngape na kanyango. Das erste Wort, Vers, den ich gebracht habe, hatte mein Freund gepredigt. Ich habe ihnen das gemerkt. Le verset disait. Der Vers sagte. Il disait. Er sagte. Le temps est proche. Die Zeit ist nahe. Le royaume des cieux approche. Der Himmelreich ist nahe. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Bekehrt euch und glaubt an das Wort. C'est Jean qui disait. Das sagte Johannes. Und dieser Bruder hatte das gepredigt, ich habe mir das gemerkt. Und jahrelang, ich hatte nur diesen einen Vers. Ich hatte keinen anderen. Egal wo ich gehe, ich habe immer nur diesen Vers gehabt. Le reste, c'est Dieu qui fait. Aber der Rest hat Gott gemacht. Einmal ging ich jemand predigen, ich war selber sehr schrecklich verwundert. Derjenige hat angefangen zu weinen. Der war richtig groß, stabil. Und ich habe ihn gefragt, ob ich ihm das Wort teilen darf. Er hat ja gesagt. Ich habe ihm das Wort gepredigt. Er hat angefangen zu weinen wie ein kleines Kind. Ich habe das auch zum ersten Mal gesehen und war verwundert. Weil ich war selbst noch sehr frisch bekehrt. Ich weiß selber nicht, was da passiert war. Er hat angefangen zu weinen. Puissance évangile. Das war die Macht des Evangeliums. Alléluia. Amen. Einmal war ich unterwegs, um zu predigen, und ich wurde festgehalten bei den Soldaten und wurde geschlagen. Dieses Zeugnis habe ich auch schon mal gegeben. Die haben mich nur gefragt, wohin gehst du? Die hatten Waffen in der Hand. On était jusqu'à 4h du matin, tout 5h. Das war ungefähr 4 Uhr morgens. Na 6h du matin. Und ich musste um 6 Uhr das Wort geben. Und man hat mich festgehalten. Ich sagte, ich gehe zum Gottesdienst. Und die haben mich angefangen zu schlagen. Die haben mich geschlagen, wie nochmal was. Ich wurde geschlagen. Ich habe die gefragt, was habe ich euch getan? Und das war für die wie eine Beleidigung. Die haben mich geschlagen. Getreten mit den Füßen. Und einer sagte dann zu dem anderen, aber warum schlagen wir den überhaupt? Der geht doch zum Gottesdienst. Der andere wollte gar nicht zuhören. Der hat weiter geschlagen. Und dann hat der andere ihn festgehalten und sagte zu mir, renn weg, renn schnell weg. Und da kann man gar nicht stehen bleiben. Ich bin sowas gerannt. Halleluja. Amen. Amen. Si nakenda ensemble und ich kam in die Gemeinde an und habe den Leuten erzählt, was mir vorgefallen ist. Aber ich habe das Wort trotzdem gepredigt mit Kraft. Alléluia. J'aime l'apôtre Paul, un dernier verset. Ein letzter Vers, sagt der Apostel Paulus. Na Philippiens. In Philippa. Apôtre Paulus, Philippiens chapitre 1. In Philippa 1. Dernier verset. Unser letzter Vers. Philippiens chapitre 1, verset 12 à 14. Philippa 1, 12 bis 14. Qu'est-ce que la Bible nous dit? La Bible déclare, Philippiens chapitre 1, verset 12 à 14. Babi? Philippa 1, 12 bis 14.
La Bible dit, je veux que vous sachiez, frères, que ce qui m'est arrivé a plutôt contribué au progrès de l'évangile. Ich will aber, Brüder, dass ihr erkennt, wie das, was mir geschehen ist, sich viel mehr zur Förderung des Evangeliums ausgewirkt hat. Il parle de la prison, il est en prison. Hier spricht über sein Gefängnis. Boyeba ke makambo e komelinga passe e komelinga e contribuende na progrès évangile. Das, was mir geschehen ist, ist viel mehr zur Förderung des Evangeliums. En effet, dans tous les prétoires et partout ailleurs, nul n'ignore que c'est pour Christ que je suis dans le lien. Et la plupart des frères dans le Seigneur, encouragés par mes liens, encouragés par mes liens, ont plus d'assurance pour annoncer sans crainte la parole. Abi makambo e komelinga e contribuende na évangile. Das, was mir zugestoßen ist, hat in dem Evangelium beigetragen. Pe a cause ya passion e komelinga. Aufgrund von diesem Leid, bandeko mususu. Et pesi bangonde assurance pour na ko continuer ko sakola lo bananzambe. Viele sind durch meine Fesseln ermutigt worden und haben nun keine Furcht, das Evangelium zu verbreiten. Vous voyez la vision de Paul. Das ist die Vision gewesen von Paulus. Malgré passer na prison na ye. Obwohl gelitten hat und im Gefängnis war. Asali yango e moyen pour na ko panza sango malamu. Aber es war auch eine Möglichkeit, das Evangelium zu verbreiten. Abi ma prison a contribué au progrès de l'évangile. Und sagte, mein Gefängnis hat für den Fortschritt des Evangeliums beigetragen. Mon ba lettre minga commis, il était en prison. Viele Briefe, die schreibt, hat vom Gefängnis aus geschrieben. Prison na ye et encourager bandeko ba ki libana habité ndeko et encourager bango ba té encore avec assurance. Und sein Gefängnis hat viele außerhalb ermutigt. Donc ba difficulté na yo, il faut contribuer na progrès évangile. Deine Schwierigkeiten müssen zum Fortschritt des Evangeliums beitragen. Sala yango terrain pour na ko témoigner mun na Nzambe. Das soll einfach nur ein Ort sein, in dem du die Größe Gottes zeigst. De na mun bandeko ba témoigner. Wie die Zeugnisse von den Geschwistern heute. Donc, la difficulté comme les moines, na mon témoignage, c'est fait péger. Das der Zeugnis zum Beispiel von Steffi. Donc, fait de cela un terrain zamba péché pour na ko sakol lango sango malamu. Das, was dir geschehen ist, nimm das als Beispiel, um die gute Nachricht zu verbreiten. Nengi Paul asuro ba. So wie das Paulus hier auch sagt. La difficulté na ngai et contribuer na progrès évangile. Sagt, meine Schwierigkeiten haben zum Fortschritt des Evangeliums beigetragen. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. J'aimerais que tu comprennes. Ich möchte, dass du verstehst. Que nous sommes sauvés. Wir sind gerettet. Pour sauver. Wir sind gerettet, um auch andere zu retten. Tobiki po tobiki sa. Wir sind gerettet, um andere zu retten. Et aussitôt sauvés direct dans l'action. Und sobald gerettet direkt in der Aktion. La vie chrétienne. Das christliche Leben a pour fondement l'action. Hat das Fundament der Aktion. L'action pour défendre l'évangile. Um das Evangelium zu verteidigen. Yango 2 Corinthiens chapitre 13 et 8 Ruben Abisso. Und 2. Korinther 8, Vers 13 heißt es, je n'ai pas de puissance contre la vérité. Ich habe keine Macht gegen die Wahrheit. Mais je n'en ai que pour la vérité. Aber ich habe es nur für die Wahrheit. Nazana puissance pour contre vérité. Ich habe keine Macht gegen die Wahrheit. Mais puissance ana ngwa pour défendre vérité. Aber ich habe nur die Macht, die Wahrheit zu verteidigen. Lève-toi mon frère. Steh auf, liebe Geschwister. Évangélise. Verkündige das N'aie Wort. point honte de l'évangile. Schäm dich nicht dafür. Combien ba évangile pour na yo? Wie viele haben durch dich das Evangelium? Na période ba corona ba tenus ba comme na ko banga yo profiter te évangile. Gerade in dieser Corona-Zeit, wo viele so ängstlich geworden sind, profitiere, um das Evangelium zu verbreiten. Bananzam. Kinder Gottes. Kosana sonité. Schäm dich nicht. Je n'ai point honte de l'évangile, dit la Bible. Sagt die Bibel. Prêche la parole. Predige das Wort. Dans tout moment. In allen Zeiten. Ta couronne dépend na multitude clairement na dana bi clairement et zo dépendre na multitude ya batu oyo o enseigner évangile. Deine Krone hängt davon ab, wie welche Menge du das Evangelium gegeben hast. Ils sont beaux sur les montagnes. Denn es ist lieblich auf dem Berg. Le pied de ceux qui annoncent l'évangile. Die Füße von denen, die die gute Botschaft verbreiten. De konanga nzamba zo défendre yo. Liebe Geschwister, Gott verteidigt dich. Yo mto défendre l'évangile. Du, der Evangelium verteidigt. Nakuta na makambu na vi na ngai na mwa loboko na nzambe défendre nga na bite oyo ezali à cause évangile na défenda. Ich habe so vieles in meinem Leben erlebt.
Wo ich wirklich sage, wo Gott mich so verteidigt hat, wo ich sage, das ist aufgrund des Evangeliums. Gott verlässt nie die Leute, die ihn verteidigen. Quelles que soient les réalités, Dieu a Rolando n'importe où. Er wird dir folgen, egal wo. Souvenez-vous des ossements d'Élysée. Erinnert euch an die Gebeine von Elisee. Même Mikua. Sogar die Knochen. Et c'est que si mutu. Hat es jemand zur Auferstehung geführt. A Rolando partout. Denn Gott wird dich überall folgen. Partout n'y est Rolando. Überall wird Jesus dich folgen. Mutu so défendre l'évangile. Jemand, der das Evangelium verteidigt. Der das verbreitet. Also gagner milimo. Seelen zu Jesus gewinnt. Aujourd'hui on gagne plus les âmes. Heutzutage gewinnen wir kaum noch Seelen für Jesus. On gagne plus les âmes. Machen wir nicht. Parce que bateau va censé gagner en mission dans la paix. Weil die Leute, die das machen könnten, haben Angst. Amen. Amen. Et j'ai été touché na moni oni na tinla bino vidéo na oni. Was mich berührt hat in diesem Video, was ich auch in der Gruppe geschickt habe in der UNO. Na oni. Un grand mutumoka ya munene bato minene kaka mukilio. Das war jemand großes also von der Welt. Mais il est chrétien. Der ist Christ. Akufaki à la er ist gestorben und wieder zum Leben gekommen. Il a été déclaré mort pendant 45 minutes mort. Er wurde für 45 Minuten für tot erklärt. 45 minutes après, Amoni Yesu abimeli à sécusi. Danach hat er Jesus gesehen, wie er ihm erschienen ist und ihn zum Leben geführt hat. Na ba docteur ba ki surpris. Sogar die Ärzte waren total verwundert. Akena oni. Er ging in die UNO. La vidéo c'était en anglais, ba interprété en français. Das Video war auf Englisch und wurde auf Französisch übersetzt. Er hat diese großen Leute da das Wort gebracht. Und sagte, Jesus lebt. Sie sollen an ihn glauben. In der UNO hat er die gute Nachricht verbreitet. Stellt euch vor. J'ai été touché par cette dimension. Ich war berührt durch diese Dimension. Er hat sich nicht geschämt. Vor den Autoritäten der Welt. Il y a secrétaire général ya ONI. Vor dem Generalsekretär der UNO. Vor die Leute, die würdigen Leute im Saal. Des musulmans étaient là. Moslems waren da. Buddhisten. Aber er hat Jesus gepredigt. Le reste est talioté. Der das empfängt das, der Rest ist nicht deine Sache. Na vu vidéo na tindili yango collègue mo to sa information ensemble. Ich habe dieses Video, einen Deutschen, also einen Freund, den hatten wir zusammen diese Qualifizierung gemacht. Wir haben uns schon lange getrennt. Aber er hat nie an Gott geglaubt. Er hat nicht an Gott geglaubt. Und er sagte immer zu mir, es gibt sowieso keine Wunder. Und er sagte mir, beweis mir, dass es Wunder gibt. Und wir hatten uns einfach so auch getrennt dann. Aber ich habe ihm dieses Video geschickt. Und ich habe ihm dieses Video geschickt. Er hat sich das angeschaut und fragte mich, was willst du mir damit sagen? Und ich habe gesagt, ich will dir damit sagen, dass Jesus lebt. Und er liebt dich. Und er hat nicht mehr zurückgeantwortet. Er hat nicht geantwortet. Aber er hat das. Es ist in ihm. Le reste, Dieu fera. Und Gott macht den Rest. Amen. Amen. Nous sommes sauvés pour sauver. Wir sind gerettet, damit auch andere gerettet werden. Sauvés et direct dans l'action. Und gerettet, damit wir direkt in Aktion treten. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Pour notre partage de für das heutige Wort. En tout cas, on a dépassé le temps. Wir sind etwas über die Zeit. Excusez-moi. Ich bitte um Verzeihung. Donc